Spitznamen für seinen Partner oder Partnerin auf Schweizerdeutsch. Also ich habe schon Verrücktes gehört, wirklich. Also ein Kollege von mir nennt seine Freundin wirklich Kühli. Also bei aller Liebe, aber ich möchte nicht wissen, wie das gekommen ist. Da gibt's noch den gute alte Stinky. Ach, mein kleines Stinkerli. Okay, ja. Oh. Also ich meine, bitte nennt euren Freund oder eure Freundin genau so, wie ihr wollt. Ich habe zu meiner Frau auch schon alles Mögliche gesagt, bin ich ehrlich. Ich würde einfach ein paar Sachen vielleicht nicht in der Öffentlichkeit erwähnen. Wir letztens mit dem Zug unterwegs sind und haben müssen aussteigen, respektive umsteigen. Und es ist so herzig, das sind zwei Leute, die sich wahrscheinlich Ewigkeiten nicht mehr gesehen haben, aufeinander zugerannt und der eine schreit: „Ja, wo ist mein Füdeli, wo ist es, mein Füdeli?“ So, wo ist welches Füdeli? Hey, hey, hey! Ich bin euch ehrlich, ich bleibe beim Klassischen. Schätzli, Bärli, Müsli, Schokihäsli. Oh, wow. Ein Kommentar, wie würdet ihr euren Partner oder Partnerin nennen oder wie nennt ihr euch? So mit den klassischen so, werden die überhaupt noch gebraucht? Spaß beiseite für alle Pärli draussen. Nennt euch so, wie ihr euch nennen wollt. Im Endeffekt geht es ja euch beide nur etwas an. Und falls ihr Single sind, schafft das. Ich glaube an euch.